Du, Autobahn. Mit dir erwacht der Tag. Unser Leben fließt durch deine Adern. Du pumpst, beschleunigst, hältst aus. Du bringst uns zur Arbeit, zur Verzweiflung oder zur Ekstase. Du machst keinen Unterschied. Du verbindest, inspirierst, versorgst, erträgst, bewegst. Du bist die Eine. Es ist gut zu wissen, dass du immer da bist. Für ein Land. Für 83 Millionen. Die Autobahn. Eine für alle.